Intelligente Ernährung ist das Thema der nachfolgenden Präsentation. Dieses Thema ist eine Herzensangelegenheit für mich, weil es mir in meinem Leben sehr geholfen hat. Möge bitte jeder aus den Erkenntnissen dieser Präsentation seine Schlussfolgerung ziehen. Ich möchte in dieser Präsentation unsere heutige Ernährung hinterfragen und die Probleme nennen, die es uns allen immer schwerer werden lassen, uns gesund zu ernähren. Ich möchte aber auch eine Lösung präsentieren, die mir auch selbst geholfen hat, gesundheitliche Probleme in den Griff zu bekommen, um meine Lebensqualität spürbar zu erhöhen. Diese Lösung soll aber nicht als Alternative zur ärztlichen Behandlung verstanden werden, sondern vielmehr als sinnvolle Ergänzung mit der Perspektive, unabhängiger zu werden von ärztlichen Behandlungen. Als Einstieg in die Thematik möchte ich mit einer Definition beginnen. Erfahrungsgemäß können die meisten Leute erklären, was Krankheit ist. Sie werden bei jedem Besuch ihres Hausarztes damit konfrontiert. Aber wer kann definieren, was Gesundheit ist? Das ist schon etwas schwerer, weil jeder Mensch sich nur unzureichend damit beschäftigt. Die Interessen eines jeden drehen sich zu sehr um den materiellen Besitz. Mal ehrlich, jeder hat doch so sein ganz eigenes Statussymbol. Das Haus, das Auto, Mode und Accessoires, mehrmals Urlaub im Jahr und so weiter. Aber wer bezeichnet seine eigene Gesundheit als sein Statussymbol? Was ist denn nun Gesundheit? Betrachten wir uns die Definition auf der Folie. Gesundheit ist der Zustand eines vollkommenen körperlichen, geistigen und seelischen Wohlbefindens und nicht nur das Fehlen von Krankheiten und Gebrechen. Hierzu ein Beispiel. Ein Mensch behauptet, er hat keine Blutdruckprobleme mehr, denn er nimmt blutdrucksenkende Mittel. Damit spürt er die Symptome nicht mehr, aber die Ursache ist immer noch vorhanden. Betrachten wir uns die Zahnräder der Gesundheit. Das Modell der Zahnräder visualisiert bereits, dass die einzelnen Komponenten nicht isoliert voneinander betrachtet werden sollten, sondern in ihrer Ganzheitlichkeit. Jede einzelne Komponente ist wichtig für eine ganzheitliche Gesundheit. Fehlt nur eine davon, ist die Gesundheit eines Menschen nicht mehr ausgewogen. Langfristig betrachtet befindet sich dieser Mensch nicht mehr in seiner Mitte. Die Erläuterung zu jeder dieser 5 Säulen könnte eine eigene Präsentation füllen. Zum Einstieg in diese Thematik möchte ich mit der ersten Säule beginnen, mit der Ernährung. Ich betrachte diese als eines der wichtigsten Zahnräder der Gesundheit. Nicht von ungefähr kommt der Spruch, man isst, was man isst. Die anderen 4 Zahnräder sind nicht weniger wichtig, ergeben sich aber meist von selbst, ohne große Erläuterungen. Die Ernährung möchte ich aber in dieser Präsentation thematisieren. Zum Einstieg in das Thema Ernährung möchte ich auf all das aufmerksam machen, womit unser Körper tagtäglich konfrontiert wird. Es ist zum einen das Rauchen, egal ob die klassische oder die E-Zigarette, das schnelle Essen zwischendurch aufgrund des Mangels an Zeit oder aufgrund von Bequemlichkeit. Medikamente zähle ich mit dazu, die aufgrund ihrer Wirkungen für viele Menschen auch notwendig sind, aber aufgrund ihrer Inhaltsstoffe auch viele unerwünschte Nebenwirkungen mit sich bringen. Was viele Menschen massiv beeinträchtigt, ist der oxidative Stress, der durch die tägliche Belastung am Arbeitsplatz entsteht, bei vielen aber auch zu Hause. Wie viele nehmen ihre Arbeit mit nach Hause und können nicht mehr abschalten? Und dann wäre da noch der Alkohol, der in kleinen Mengen genossen für unseren Körper kein Problem sein sollte. Aber wie schnell entsteht beim Alkohol eine Abhängigkeit? All das führt zu einer Übersäuerung unseres Körpers. Eine Übersäuerung entsteht nicht von heute auf morgen. Im Laufe der Zeit macht sie sich aber bemerkbar, indem unser Körper Symptome bildet, die durch die etablierte Medizin als Krankheiten definiert werden. Eine Übersäuerung kann nicht ohne weiteres nachgewiesen werden, eventuell über den Urin, aber im Blut lässt sich eine Übersäuerung nicht nachweisen. Was führt aber zu einer Übersäuerung? Da nenne ich als erstes eine unausgewogene Ernährung, zu viel von dem einen und zu wenig von dem anderen. Nikotin, Alkohol und Kaffee sind die typischen Suchtmittel, die viele Menschen durch den Tag begleiten. Vor allem Nikotin und Kaffee sind für viele aus dem normalen Tagesablauf nicht mehr wegzudenken, führen aber ebenso zu einer Übersäuerung des Körpers. Ausreichend trinken ist sehr wichtig, wobei sich hier die Frage stellt, wie viel sollte es sein und vor allem was soll ich trinken? Seelische Belastungen fasse ich gern zusammen zum Begriff Trauma, wovon die meisten Menschen betroffen sind, viele schon aus Ereignissen aus ihrer Kindheit. Eine falsche Atmung führt ebenso zu einer Übersäuerung, so auch ein Bewegungsmangel oder eine Überbelastung. Aus den dargestellten Quellen der Übersäuerung möchte ich 2 etwas näher erläutern. Zum einen die Quelle der Salzsäure. Stress,
Angst und Ärger führen zu einer Übersäuerung mit Salzsäure. Deshalb sollten wir uns nicht triggern lassen durch die Unwissenheit oder Bösartigkeit anderer. Jeder Mensch hat seine eigenen Erfahrungen gemacht und ist seinen eigenen Weg gegangen. Da kann es leicht zu Unstimmigkeiten kommen. Es ist leichter für uns, unserem Gesprächspartner aufmerksam zuzuhören und nicht gleich zu korrigieren, wenn wir anderer Meinung sind. Das schont unsere Gesundheit und die unseres Gesprächspartners. Kein Mensch ist perfekt und wir sollten voneinander lernen und miteinander in Frieden leben. Zum anderen die Quelle der Kohlensäure. Jeder kennt kohlensäurehaltige Getränke. Wenn wir ausatmen, atmen wir Kohlendioxid aus. Durch die Getränke führen wir aber unserem Körper gleich wieder Kohlensäure zu. Diese wird nicht verstoffwechselt, sondern im Körper von Wasser umhüllt und eingelagert und führt bei Männern zu einem Bierbauch und bei Frauen zu Zellulite oder einem Polster um die Hüfte herum. Hierbei handelt es sich nicht um Fettzellen, sondern um Ablagerungen aus dem Darm. Auf dieser Folie werden 3 Folgen einer Übersäuerung dargestellt. Zum einen die Osteoporose, bei der als Folge einer Übersäuerung die Knochendichte abnimmt und zudem der leergeräumte Knochen kein Blut mehr bilden kann. Durch eine gezielte Mineraliengabe kann aber die Knochendichte langsam wieder aufgebaut werden. Als zweitens das Übergewicht. Es gibt 2 Übergewichte, das Fettübergewicht und das Wasserschlackenübergewicht. Diese beiden Übergewichte kann man auf 2 unterschiedliche Arten reduzieren. Als drittes die Arthrose oder Arthritis. Arthritis beschreibt die entzündungsbedingten Gelenkerkrankungen, wogegen Arthrose den Verschleiß des Gelenkknorpels beschreibt. Die Schmerzen in den Gelenken können von einer Übersäuerung kommen. Folgen der Übersäuerung sind auch die sogenannten Volkskrankheiten. Wer kennt sie nicht? Die eine hat Kopfschmerzen, der andere Rheuma. Dann die schlechten Zähne oder brüchigen Haare und Nägel. Sowie Zähne als auch Haare und Nägel sind Mineraliendepots. Hat der Körper zu wenig davon, zieht er sie aus bestehenden Depots. Genauso Hautprobleme. Man weiß, dass der Darm und die Haut die größten Organe sind und dass es mit der sogenannten Darm-Haut-Achse eine komplexe Wechselwirkung zwischen den Mikroorganismen in unserem Darm und der Gesundheit unserer Haut gibt. Man kann sogar noch einen Schritt weiter gehen mit der Behauptung, dass die meisten Krankheiten ihren Ursprung im Darm haben. Selbst Hippokrates, einer der bekanntesten Ärzte des Altertums, schrieb etwa um 460 v. Chr.: Schlechte Verdauung ist die Wurzel aller Krankheiten. Ein schlechter Schlaf kann mit der inneren Organnot zusammenhängen. Demnach sind zu bestimmten Uhrzeiten einzelne Organe besonders aktiv. So könnte es sein, dass wir aus dem Tiefschlaf gerissen werden, wenn unser Körper die notwendigen Mineralien aus einzelnen Depots herholen möchte. In diesem Zusammenhang kann man auch Abgeschlagenheit und Müdigkeit betrachten. Für alle, die von sich behaupten, sich doch gesund zu ernähren, weil sie ausreichend Obst und Gemüse essen, beinhaltet die abgebildete Studie sehr aussagekräftige Informationen. Es geht hier um die Entwicklung des Nährstoffgehalts untersuchter Lebensmittel, die auf dem Markt eingekauft wurden und nicht beim Discounter. Es wurde untersucht, inwieweit der Gehalt an Mineralien und Vitaminen von 1985 bis 2002 zurückgegangen ist. Interessant zu wissen wäre natürlich, wie es heute aussieht. Aber ich gehe mal davon aus, dass es in den letzten Jahren nicht besser geworden ist. So ist eine Korrektur des Begriffs Lebensmittel durchaus angebracht. Man sollte heute besser von Nahrungsmitteln reden. Doch wie kommt es zu den Nährstoffverlusten? Die genannten Gründe sprechen weitestgehend für sich. Ich möchte von diesen die letzten beiden etwas näher erläutern. Zum einen die ausgelockten Böden, die aus einer immer intensiveren Landwirtschaft resultieren. Hier gibt es aber schon einen gegenläufigen Trend, der als regenerative Landwirtschaft bezeichnet wird. Der Aufwand und die Kosten für die Landwirte sind hier natürlich höher als in der konventionellen Landwirtschaft, aber immer mehr Landwirte haben erkannt, dass ein Weiter so auf Dauer nicht funktioniert. Auch die Kunden honorieren das und sind gern bereit, höhere Preise zu bezahlen. Ein interessantes Modell hierfür ist Crowdfarming, ein Zusammenschluss von Landwirten, die direkt an Endkunden liefern, unmittelbar nach der Ernte. Einige dieser Landwirte haben bereits auf regenerative Landwirtschaft umgestellt. Der zweite Grund, eine zu lange Lagerung. Bei einigen Obstsorten erlaubt der Gesetzgeber eine mehrjährige Lagerung, bis es an die Supermärkte ausgeliefert wird. Da bleibt von den enthaltenen Nährstoffen natürlich nicht viel übrig. Ebenso ist das Kunstlicht im Obst- und Gemüsebereich ein wahrer Nährstoffräuber. Aufgrund des niedrigen Nährstoffgehalts in Obst und Gemüse aus dem Supermarkt ist es nahezu unmöglich, dieses Defizit auszugleichen.
Man müsste wenigstens 5 Portionen am Tag essen, sowohl von Obst und Gemüse, aber auch Salate und Sprossen, die besonders wichtig sind. Sprossen kann man selbst ziehen, indem man den Keimprozess in Gang setzt. Der Keimprozess bewirkt, dass der Nährstoffgehalt steigt, aber gleichzeitig der Gehalt an Antinährstoffen sinkt. Antinährstoffe wie die Phytinsäure sind eine sinnvolle Einrichtung der Natur, um die Samen einer Pflanze vor Fressfeinden zu schützen. Dazu gehören auch wir Menschen. Phytinsäure bindet wichtige Mineralstoffe und blockiert Enzyme. Dadurch können diese Mineralstoffe während der Verdauung im Dünndarm nicht komplett vom Körper verwertet werden. Sie werden somit wieder ausgeschieden. Bei dem Genuss von Vollkornprodukten, die ungekeimt sind, nehmen wir eine beträchtliche Menge Phytinsäure zu uns, wodurch die Nährstoffaufnahme erschwert wird. Nährstoffe werden grob in 2 Gruppen unterteilt. Hauptbestandteil unserer Nahrung sind die Makronährstoffe. Zu ihnen gehören Kohlenhydrate, Proteine und Fette, die als Treibstofflieferanten dienen. Mikronährstoffe liefern zwar keine Energie, sind aber nicht minder wichtig. Ohne sie können Kohlenhydrate, Fette und Proteine nicht verwertet werden. Zudem sind sie am Stoffwechsel und zahlreichen weiteren Prozessen im Organismus beteiligt. Mikronährstoffe können vom Körper weitestgehend nicht selbst hergestellt und kaum gespeichert werden. Daher sollte man auf eine regelmäßige Zufuhr der essentiellen Vitalstoffe achten. Zu den Mikronährstoffen gehören in erster Linie Vitamine, Mineralstoffe und Spurenelemente. In einer erweiterten Auslegung des Begriffs Mikronährstoffe werden auch noch andere Stoffe zu den Mikronährstoffen gezählt, wie Aminosäuren und Fettsäuren, aber auch vitaminähnliche Substanzen, sogenannte Vitaminoide, sekundäre Pflanzenstoffe, Enzyme, Ballaststoffe und spezielle Bakterienkulturen wie Darmbakterien. Ballaststoffe werden im Dünndarm so gut wie nicht aufgeschlossen, erreichen nahezu unverdaut den Dickdarm und beschleunigen durch ein erhöhtes Stuhlvolumen die Darmpassage. Das fördert die Darmgesundheit. Sie kommen nur in Pflanzen vor. Vitamine sind entweder wasserlöslich oder fettlöslich. Wasserlösliche Vitamine sind die B-Vitamine und Vitamin C. Fettlöslich sind die Vitamine A, D, E und K. Vitamine arbeiten mit Enzymen zusammen und regulieren viele Stoffwechselvorgänge. Mineralstoffe sind ebenso lebensnotwendig und haben vielfältige Aufgaben für Wachstum und Stoffwechsel. Man unterscheidet Mengenelemente und Spurenelemente abhängig von der Zufuhrmenge. Zu den Mengenelementen gehören Calcium, Magnesium, Natrium, Chlor, Kalium, Schwefel und Phosphor. Zu den Spurenelementen gehören Zink, Selen, Eisen, Jod, Kupfer, Chrom, Mangan, Molybden und Kobalt. Hier folgt eine Ergänzung zu den Mikronährstoffen, und zwar die Anzeichen eines Mangels. Ein Mangel entsteht meist schleichend, oftmals über einen langen Zeitraum hinweg, sodass viele eine Mangelerscheinung oftmals nicht als eine solche empfinden. Die meisten gehen in einem solchen Fall zu ihrem Hausarzt und lassen sich ein Mittel gegen die Symptome geben. Das schafft zwar in vielen Fällen eine Linderung, doch die Ursache ist immer noch da. Sehen wir uns die Anzeichen eines Mineralstoffmangels an, so erkennen wir, dass wir einige Symptome nicht einem einzigen Mineral zuordnen können. Ähnlich ist es bei einem Vitaminmangel. Auch hier lassen sich einige Mangelerscheinungen nicht einem einzelnen Vitamin zuordnen. Es kommt also auf die ganzheitliche Versorgung unseres Körpers an, mit allen Makro- und Mikronährstoffen, und das tagtäglich. Das habe ich auch bei mir selbst festgestellt. Ich hatte meine Ernährung im September 2019 auf vegetarisch und kurz Zeit später auf vegan umgestellt. Mir ging es innerhalb kürzester Zeit spürbar besser. Aber dann haben sich über einen Zeitraum von 4 Jahren Mangelerscheinungen gezeigt, die für mich sehr unangenehm waren. Und das, obwohl ich mich doch sehr gesund ernährt habe. Ich habe diesen Mangel ignoriert und mir eingeredet, das wird schon wieder. Doch besser wurde es nicht. Aus ethischen und gesundheitlichen Gründen wollte ich aber auf keinen Fall wieder anfangen, Tiere zu essen. Irgendwie schien meine vegane Ernährung gescheitert. Also wie sollte ich aus diesem Dilemma wieder herauskommen? So habe ich angefangen, intensiv nach Lösungen zu suchen, um die Lücken in meiner Ernährung zu schließen. Ich habe einige für mich interessante Lösungen gefunden. Ich habe angefangen mit grünen Smoothies und dann Sprossen für mich entdeckt. Beides habe ich in meine Ernährung integriert. Trotzdem hatte ich noch einige Lücken, die sich bei mir in einigen unangenehmen gesundheitlichen Beeinträchtigungen bemerkbar machten. So fing ich an, Nahrungsergänzungsmittel zu nehmen, und das mit großem Erfolg.
Nach kurzer Zeit hat sich mein Wohlbefinden spürbar gebessert. Was mich an diesen Nahrungsergänzungsmitteln störte, waren der zugesetzte Zucker und der hohe Preis. Mit dem Zucker konnte ich mich noch arrangieren, schließlich war es kein raffinierter Industriezucker. Zucker ist unser wichtigster Energielieferant, nur sollte er nicht extra hinzugefügt sein. So war ich weiter auf der Suche nach einem All-in-One-Supplement mit Nährstoffen aus natürlicher Quelle ohne zugesetzten Zucker zu einem akzeptablen Preis. Ich fand es schließlich bei Sunday Natural. Sunday Natural entstand aus einer langjährigen Leidenschaft und Forschung in den Bereichen Gesundheit, Heilung und Selbstentfaltung. Der Mangel an natürlichen, qualitativ hochwertigen Produkten lieferte die ursprüngliche Motivation für die Gründung des Unternehmens, genau die Erzeugnisse herzustellen, die man selbst gern gekauft hätte. So natürlich wie möglich, absolut rein, frei von allen Zusätzen und in höchstmöglicher Qualität. Die Essentials von Sunday Natural liefern eine lückenlose Rundumversorgung mit den wichtigsten Nährstoffen: Vitamine, Mineralstoffe, Spurenelemente, Aminosäuren und Fettsäuren in harmonisch abgestimmten Verhältnissen, eingebunden in eine reiche Matrix aus wertvollen Pflanzenstoffen, hochwertigen Superfoods, Beeren und Gemüsen. All-in-One Premium ist das Nahrungsergänzungsmittel, nach dem ich so lange gesucht habe. Es deckt den Tagesbedarf an Vitamin C, D, E, K, dem gesamten Vitamin B-Komplex und Selen. Es leistet einen wichtigen Beitrag zur Versorgung mit den Mineralstoffen und Spurenelementen Magnesium, Zink, Eisen, Kupfer, Mangan, Molybden, Chrom und Jod. Außerdem versorgt es mit wertvollen Stoffen wie Coenzym Q10, MSM, Silizium, Bor, Omega-3-Fettsäuren sowie den bekannten sekundären Pflanzenstoffen Astaxanthin, Zitrus- und Beerenpolyphenolen, Quercetin, Rutin, OPC, Resveratrol und wertvollen Aminosäuren wie L-Lysin, L-Carnitin, Taurin, L-Glutamin und Glycin. Durch eine gezielte Auswahl an hochwertigen Superfoods versorgt All-in-One Premium außerdem mit wichtigen Pflanzenstoffen wie Polyphenolen, Katechinen und Chlorophyll. All-in-One Premium liefert dadurch ein extrem weites Spektrum, das weit über herkömmliche Multivitamine hinausgeht. All-in-One Premium kombiniert alle Inhaltsstoffe in einem harmonischen Verhältnis und sorgt für eine ausgewogene, gleichmäßige Nährstoffversorgung. Demgegenüber können einseitige Zusammensetzungen leicht zu Ungleichgewichten führen, die Fehlregulation oder relative Mängel begünstigen. Durch eine gezielte Auswahl von Wirkstoffformen kann eine gegenseitige Aufnahmehemmung von Nährstoffen untereinander minimiert werden, die bei vielen Multivitaminen ein großes Problem darstellt. All-in-One Premium ist aus hochwertigen, handverlesenen Wirkstoffen zusammengestellt, die in mehr als 5 Jahren Recherche nach den weltweit hochwertigsten Wirkstoffen zusammengetragen wurden. Die Rezeptur hebt sich so deutlich von anderen Multivitaminen ab, die aus günstigen Fertigmischungen synthetischer Einzelstoffe bestehen. Sunday Natural bietet eine sehr breite Auswahl an Produkten mit natürlichen Wirkstoffen in ursprünglicher Reinheit, pur und unverfälscht, ohne jegliche Form von Verunreinigungen und frei von allen umstrittenen Zusätzen. Alle Inhaltsstoffe sind laborgeprüft und frei von Belastungen durch Biozide, Toxine oder Genmanipulation. Sunday Natural setzt, wo immer möglich, auf strenge Bioqualitäten oder exklusive Wildsammlungen aus unberührter Natur und verwendet möglichst schonende Extraktionsmethoden. Die natürlichen NEMs kommen völlig ohne bedenkliche Zusatz- oder Füllstoffe aus. Selbst die verwendeten Kapselhüllen sind frei von umstrittenen Zusätzen. Die Verarbeitung natürlicher Zutaten und der Verzicht auf jegliche Produktions- und Konservierungsstoffe stellt oft große Herausforderungen und Aufwendungen an das Entwicklungs- und Fertigungsteam. Die damit verbundenen höheren Kosten werden durch direkten Einkauf und eigene Fertigung ausgeglichen. Die eigenständige Produktentwicklung bewegt sich stets auf dem aktuellen Stand der Forschung und steht in engem Erfahrungsaustausch mit ausgewählten Wissenschaftlern, Therapeuten, Pharmern und Qualitätsproduzenten. Sunday Natural betrachtet Gesundheit und Vitalität als ein Grundrecht. Sie sollten allen Menschen zugänglich sein. Darum werden alle Produkte immer zu fairen und angemessenen Preisen angeboten.
Für jede Kategorie wird mindestens ein besonders preiswertes Produkt zur Verfügung gestellt. So können auch Menschen mit geringerem Budget von Premium-Produkten profitieren. Auch kostengünstigere Produkte müssen ohne Kompromisse die hohen Qualitätskriterien erfüllen. Was macht diese Produkte so besonders? Sunday Natural hat sich uneingeschränkt der Mission der Unterstützung des individuellen Wellbeings durch reine und von der Natur inspirierte Nährstoffe verschrieben. Das Unternehmen arbeitet wirtschaftlich erfolgreich, aber mit Maß, Verantwortung und vor allem mit Leidenschaft für die Produkte. So hat es das Unternehmen geschafft, über die Jahre eine breite und tiefe Produktpalette aufzubauen von über 1000 verschiedenen Produkten. Hierbei kann Sunday Naturals auf die Unterstützung von etwa 150 Ärzten zurückgreifen, die aktiv an der Produktentwicklung beteiligt sind. Andererseits hat Sunday Natural ein exzellentes Marketing, welches Ärzte und Therapeuten bei der Auswahl verschiedener Präparate unterstützt. Die Produkte von Sunday Natural erfüllen höchste Qualitätsstandards und sind zertifiziert nach HACCP, GMP und ISO 22000-2018. Das Unternehmen kann im Gesundheitsbereich jede Zielgruppe unterstützen, von chronisch Kranken bis hin zu Spitzensportlern. So hat jeder die Möglichkeit, zu einem fairen Preis seine Gesundheit zu optimieren mit den hochwertigsten Präparaten auf dem Markt. Zudem ergibt sich noch ein weiterer Vorteil für Leistungssportler. Viele Produkte von Sunday Natural stehen auf der Kölner Liste, einer Liste, die Produkte veröffentlicht, die auf Dopingsubstanzen getestet wurden.